Hallo ihr Lieben, ich bin Gero aus Schleswig und ich habe heute Geburtstag. Und deswegen möchte ich mit euch gerne meinen Taufspruch teilen. Und da steht im Johannes 8, Vers 12 und heißt, Ich bin das Licht der Welt. Wer mir nachfolgt, wird nicht wandeln in der Finsternis, sondern wird das Licht des Lebens haben. Haben einen schönen Tag. Ciao.